Wenn Sie jetzt anrufen, erhalten Sie die Hits des Jahres 1970 und 1985. Drei CDs mit jeweils 20 Hits zum unglaublichen Einstiegspreis von nur 9,95 € plus Versand. 085 900 790. Jetzt anrufen und bestellen. Sie erhalten danach jeden Monat jeweils 2 CDs mit insgesamt 40 Schlagerhits aus dieser einzigartigen Kult-Schlagersammlung bequem nach Hause geschickt. Einfach nachschließen. Diese 2 CDs kosten dann nur 19,95 € plus Versand. Das sind 50 Hits für unter 20 €. So haben Sie in 2 Jahren alle Schlagerhits zu Hause. Fast das ganze Radio Paloma Musikarchiv. Nur noch einmal die Telefonnummer für dieses unglaubliche Angebot. Und dieses gibt es nur hier und nie im Land.